Wir spielen. Also wir sind. Nerdy Birds. Genau, da, der Vogel. Das ist der Chris und wir spielen sein Spiel, das er selber programmiert Ja, hat. Selber gespielt habe ich es auch, ja. Es nennt sich Cube. Cube. Made with Unity. Genau. Es geht um einen Würfel. Und der Highscore vom Chris ist 13. Zum Durchspielen. Es hat 10 Levels. Liebevoll Ich bin selber designt. überrascht gewesen. Warte schnell, bevor du anfängst, kann ich da timen. Hä? Können wir da echt nicht ein Dings einbauen? Ein Timer? Ja, aber ich habe keine Ahnung, wie man das macht. Scheißegal. Okay, ist let's gut, go. Das vorhanden. Oh Mann. Also, der Raffi hat es vorher schon mal Wertvolle Sekunde. gespielt, zweimal. Wertvolle Sekunden gehen Beim verloren. ersten Mal hat das gespielt, einfach zum mal schauen, wie es geht. Das hat er etwa 10 Minuten gebraucht. 10 Minuten. Beim zweiten Mal hat er es mit 5 Minuten 20 geschafft. Und dann hat er gemeint, jetzt muss ich es auch noch ausprobieren. Und ich muss noch sagen, ich habe das letzte Mal, letzten Frühling gespielt. Und Das ich ist habe so lange her, wo du das gemacht Ja, hast. ich Und wieso spiele hast es du noch nie amigs, gezeigt? ich spiele es amigs, wenn Wieso hast du ich. es nie gezeigt? Ich weiß auch nicht, ich habe nie darüber nachgedacht. Ich spiele es amigs, wenn ich es im Unterricht zeige. Und jetzt habe ich 3 Minuten, 2, 3 Minuten 10 Sekunden gebraucht. Was mich recht selber überrascht hat, wie sehr, dass ich das noch drin kann. Ist vielleicht ein bisschen laut, hä? Nein. Sicher? Hör auf, da rumfingerle. Konzentrier dich. Ja, mach ich Spiele kaputt. Dein Spiel? Aha. Es ist eigentlich so ein viereckiger Tarzan. Ja, das trifft es recht gut. Ja, wie ich vorher schon gesagt habe, Ah, fuck! Fuck! du schaffst es. Komm, Ja, aber jetzt habe ich dich schon wieder nicht mehr. mal, das schaffst du schon. Nein, du hast es anders gemacht. Du musst den Winkel einfach haben, ungefähr. Das ist genau, so ist perfekt. Ja, das ist zu weit gewesen. Ja. Nein. Oh Mann. Das ist gerechte Strafe gewesen. Oh, fick dich, ey. Ja, also, du hast beschissen Es wollen. geht nur um meinen eigenen Rekord. Ey, nein, ich muss schauen, dass ich da nicht draufklicke. Ich muss wirklich ein bisschen im Bild behalten. Ja, Muss er hat muss zwei stehen. Bildschirme, das ist das Problem. Und dann mit der Maus aus dem Bildschirm rausgehst und dort klickst, dann klappt es Wo natürlich ist denn nicht jetzt an? Jetzt ist da unten an. Oh Mann. Nein, das zählt echt nicht. Alter, du mehr. Hey, machst. also das mir ist es auch nicht passiert. Also, Alter, das Game macht meinen Speedrun kaputt. Nein! Das bin nicht ich. Komm, du hast noch Minuten. Das schaffst Nein, schaffe ich nicht. du. Mal, das geht schon. Vielleicht schaffst du es, dich ohne durchzuschwingen. Nein, dann ist Dead Zone, du weißt es ganz genau, Kollege. Die Killzone ist auf der Höhe von der roten Balken. Also wenn du es wirklich, wirklich knapp schaffst, dann sollte es eigentlich theoretisch gehen. Aber dann musst du wirklich. Oh, das war gerade knapp gewesen. Ah, das ist gut gewesen. Guter Save gewesen. Perfekt. So ist genau richtig. Gut. Das hast du gut gemacht. Ja. Also ich glaube, für den Rekord lange es nicht mehr, aber mach weiter. Fick dich. Nein, mach weiter. Jetzt ist es Übung und danach darfst du es nochmal probieren. Ja. Das habe ich herausgefunden, dass das funktioniert. Ja, du hast es selber herausgefunden, ja. Aber du bist nicht der Erste, der es gemacht hat. Nicht? Nein. Ich habe das Gefühl, ich habe das Game gemacht. Ich kenne jedes kleine Eckeli, jeden kleinen Bug, jeden kleinen Cheat. Ja, zum Beispiel der da. Nein, wir tun es nicht cheaten, Raffi. Ja, eben so zum Thema Cheaten. Wie gesagt, das Game ist nicht perfekt und wenn ich könnte und Zeit hätte, dann würde ich noch einige Anpassungen machen. Also, du bist jetzt schon 10 Sekunden über meinem, aber Das ist nur, weil es davor so gebuggt hat, Mann. Das Spiel ist einfach voller Bugs, ey. Was ist das jetzt gewesen? Nichts. Ich kann nicht Gumpen gespammt. Aha. Habe ich nicht. Wirklich nicht. Oh! Aber näher. Ja, 3 Minuten 46 und 395 Hundertstel. So. Willst du noch mal probieren? Ja. Okay. Dann haben wir da schnell resetten. Fantastic. Ich glaube nicht, dass es eine Rolle spielt. Wenn Bei ich so der Grafikeinstellung. Faces stelle, Bin ich denn schneller? Ja, natürlich. Also, we try it again. Genau. Also ich darf nicht da runterkommen und nicht da rüber. Ich muss auch in dem Radius bleiben. Komm, mach jetzt endlich da, komm. Wieso steht nie jetzt irgendwie Chris oder sonst irgendetwas? Ja, weil ich nicht davon ausgegangen bin, dass ich das jemals veröffentlichen oder verkaufe, das Game. Wieso nicht? Wie gesagt, ich han da, wo ich es präsentiert habe, habe ich gewusst, dass es für die Präsentation langt. Und dass es eigentlich Ein schönes Spiel ist. Ja, klar, aber das kannst du nicht verkaufen. Vor allem nicht in diesem Stadium. Ich müsste, wenn ich es würde wollen, müsste ich Das eh wäre weiter ein dran perfektes arbeiten. Handygame. Nein, das kannst du mit dem Handy nicht spielen. Ich habe mir die Gedanken im Fall wirklich Wieso gemacht. nicht mit dem Touch? Du, dort, wo du den Finger hast, ist der Ding so, du musst ihn loslassen. Mit Richtungstaste. Du hast keine Richtungstasten auf dem Handy. Doch, Touchscreen. Nein, das ist dumm. Das funktioniert nicht. Doch. Und das ist scheiße. Du spürst Tasten nicht. Das ist Und gleich. du musst spüren können. Das ist ja. Ich meine, das ist, wenn du Zelda auf dem Handy spielst, auf einem Handy-Emulator. Ja, das ist scheiße. Pokémon Ganz geht. genau, Pokémon geht, ja. weil dort spielt die Zeit Musst keine keine Rolle. Reaktion haben. Ganz genau. Und da ist es mega wichtig, dass du schnell kannst reagieren. Und dann musst du nicht, dann geht's nicht, wenn du den Knopf musst suchen. Buh! Ist okay. Kannst du noch schaffen. Das ist Minuten und 3 Sekunden Zeit. Es geht um das Level durchzuspielen. Ja. Du willst einfach meinen Rekord schlagen. Ja, Mit allen Mitteln. ja. Oh. Nein! Nein, nein! Ja. Ich prophezeie, dass es nicht mehr langt. Fick dich. Du hast noch 10 Sekunden Zeit. Ah nein, sorry, 1 Minute und 10 Sekunden. Also. Also es könnte doch noch lange. Dai! Ah! Ich muss den ersten nehmen. Du musst hoch starten können, ja. Du musst ein bisschen schwingen. Auf dem Schon, ersten. gell? Ja. So, genau. Danach kannst du eben die Höhe. Ja. Psst, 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 psst. So, gell? Jawohl. Ich hab verpasst, Mann. Die Zeit läuft. Das ist eine halbe Minute. Das ist verdammt gut. Yes! Gut gemacht. So, jetzt. Nein! Ich hätte es noch geschafft. Das ist noch 10 Sekunden, komm, schaffst. Ohne cheaten. Oh. Ah, Nein, jetzt hab ich's so verkackt. knapp. Jetzt hab ich's verkackt. Komm, das schaffst du jetzt. Nein! Komm. Okay, lassen wir gelten. Oh, wegen? 9 Sekunden. Nein, du hast ja 3, 12, nein, 13. Ich habe 3,10 gehabt. Oh Mann, wegen 9 Sekunden. 9 Sekunden. Nochmal. Das ist okay. 9 Sekunden, zwei Platzierte von der ganzen Welt. Von diesem Game. Das ist, glaube ich, okay, oder? Ja, die ganze Welt, so viel hat's noch nicht gespielt. Aber. Ja, ich sage nur, von allen, die es gespielt haben auf der ganzen Welt, bist du Alter, der Zweitbeste. Kannst du es nicht. Wäre es nicht möglich, das auf dem Geekstübli auf der Seite irgendwie zur Verfügung stellen? Nur als Download. Nur als Download, als Browser-Game funktioniert das nicht? Nein. Kannst du nicht umkodieren? Wie gesagt, ich weiß nicht, ob ich das Programm überhaupt noch benutzen kann. Weil sie Das ist der Hammer, weil dann könnten die Leute das spielen und uns. Feedback geben. Genau, nein, das Feedback ist eh ja dort, Bot, dort, Bot, dort, Eben Bot. genau, ja. Aber ich meine, der Rekord mit allen Mitteln schlagen. Ja, aber dann musst du es schon fast aufnehmen, weil sonst kann jeder sagen. Er muss ein Video uns schicken. Raffi? Nichts. Mhm, ich habe es genau gesehen und gehört. Was hast du das Gefühl? Das ist mein Baby. Ich sehe, wenn du Scheiß mit dem machst, was nicht stimmt. Oh! Oh Mann, Sauhund, Ficker! Dritte Level, schon so scheiße. Scheiße mit dir! Oh, jetzt. Schwein gehabt. Ja, dein Schwein, ja. Hey, entspann dich mal. Nein, Alter, das ist jetzt bitter ernst. Alter, wenn's um Highscore geht, ist es nicht mehr lustig, ist nicht mehr zu spassen. Es ist keine Schande, wenn du gegen mich verlierst, in meinem eigenen Game. Doch. Nein. Es ist für dich eine Schande, wenn ich gegen dich gehe in deinem eigenen Game. Nein, Und um das geht's ist mir jetzt. wirklich nicht. Ich glaube, der Miyamoto ist auch nicht hässig, wenn jemand schneller als er kann selber Vergleich dich durchgamen. nicht mit Miyamoto. Das sage ich nicht. Es wäre auch ohne Cheaten gegangen. Da hingegen nicht. Nein. Tja. Nein, das war die Maus gewesen. Ich habe es gesehen. Du musst die vorher ausrichten, nicht während dem Sprung, sonst ist es zu spät. Perfekt. Perfekt. Mach es genau nochmal so. Too late. It's too late to born a child. Du, was? Das heißt apologize, gell? Ja. Nein, nein, es hat gelangt! No. Jetzt kann er eh abschmieren. Jetzt kann er Nein, komm, du abschmieren. schaffst es noch. Schwingen. Pff. Cheater-Modus 5000. Ich müsste einen Reload machen oder so. Das wäre eine gute Art, um das zu flicken. Weißt du, dass eine gewisse Zeit vergehen muss, bevor du wieder klicken kannst? Oh, sehr schön. Jetzt, hä? Jo! 2,45! Ja! Das sind genau 30 Sekunden. Warte jetzt. Nein. 25 Sekunden schneller als du. Ja. Ah, zoll mir Respekt. Jetzt du. Was jetzt? Du Ich musst mich nochmal? jetzt zurück herausfordern. Ich, Ich bin Weltrekordhalter. oh, ja. Ja, dann. Ja, in dem Fall. Oh, du hast mich vom Rücken geschüttet. Entschuldigung, das ist meine Euphorie. Wow. Das musst du ganz gut, gell? Ja, ich weiss. Nein, du tust nicht dort hinten. Leg's auf den Controller. Leg's auf. Okay. Ich setze einen Reset-Button oder so. Dann ist gleich, ich mache nichts mehr an dem Game. Du siehst, morgen kommt er irgendwie mit 10 neuen Levels. Bitte du dein Leben lang an dem Game weiterarbeiten. Nicht an dem Game weiterarbeiten. Doch, weiterarbeiten. Also. Bist du bereit? Mhm. Bist du am Apparat? Da Ja. kommt die Schweizer TVWG Hör schon. auf, nein. Nein, ist super. Also, tu mal die Start drücken dort. Und go! Ich finde den Sound auch cool. Ja, ich eben auch. Ich habe u lang Zeugs gesucht, die wirklich gut tönt und nicht nervt mit der Zeit. Das war mir mega wichtig gewesen. Und ich habe das Gefühl, das könnte ich stundenlang hören, ohne dass es mich wirklich, dass es mir auf den Geist geht oder so. Und das war mega wichtig gewesen. Weil ich wusste, dass ich nur ein Lied haben will. Weil die einen Level sind so kurz. Da habe ich nicht wollen, dass jedes Mal ein neues Lied anfängt zu laufen. Wow. Du bist der Viereckli Tarzan, hey. Ja. Ich hatte das, wie lange ist das mein Leben gewesen, Mann? Hey. Plus, je höher dass du schwingst, desto mehr Zeit hast du, um da den Strahl wieder auszurichten. Strahl ausrichten. Schön, wenn du Schön den Namen beim in den Schnee Bissle. schreibst. Ja, wenn du den Namen in den Schnee schneibst. Ja. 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 Jetzt, wenn der Raffi das macht, mache ich das natürlich auch. Ja, es geht um Speedrun, Bro. Ja, Ja, du bist gut all bets are off. Scheiße. Ja, ich verkack's dann schon, ne? Oh! Er nützt jede Nische von dem Spiel. Hey. Oh ja, fuck, das ist rekordverdächtig. Oh Mann. Oh nein, ich bin, glaube ich, nicht mehr der Weltrekordhalter. Ja, nein, ja, nein. Okay. Wow, 2:03. Wow, das sind aber ein paar Sekunden. Wolltest du mich noch mal herausfordern? Ja, natürlich. Wir machen das so lange, bis wir sie 30 Sekunden durch haben. Nee, Chris, Weißt mit du, dem. nein, lass mich schnell. Da lass ich nicht davor kommen, was meinst du? Also, ich muss sagen, ich bin selber ein bisschen überrascht, dass ich es tatsächlich noch mal können bieten. Und weiter. Das ist unglaublich. Ich hätte nicht gedacht, dass man das noch mal so optimieren kann in dem Fall. War so gut spielen. Ja, weißt, dass man noch so viel rausholen kann. Ohne dass man den Jump-Button spammen tut. Ja, aber man tut halt einfach den Strahl spammen. Ja, okay, aber es nützt doch nur etwas dann bei der unteren Plattform. Ja. Du spielst besser als ich. Ganz Ich habe klar. auch viel mehr Erfahrung als du. Magst du? Okay. Also für einen Neuling, muss ich schon sagen, bin ich einer der Besten, die du jemals Ja, spielen logisch, gesehen hast. aber das Game ist auch so designt, dass es hure schnell verstehst. Ich meine, ich will mich da nicht selber loben, aber das ist das, mit dem ich mich am meisten beschäftigt habe, was Game Design angeht. Das ist Wichtig, ganz, dass man schnell mit der Hand durchs Haar fährt, wenn er das sagt. Das muss mal achten, immer wenn er etwas sagt, was gut ist von ihm, macht er so. Das mache ich auch sonst. Nein. Mal, hast du gesehen? Gerade jetzt. Ja. Nein, ich habe das nach dem. Ich habe irgendwie sicher 10 oder 20 Interviews geschaut von Miyamoto zum allerersten Level von Mario. Vom Ja, allerersten das Mario. hast du mal erklärt gehabt. Genau. Und das erzähle ich amigs auch im Game Design Unterricht. Genau aus dem Grund. Weil es einfach das Du musst schon immer ein perfekte bisschen Beispiel ist. nachrutschen. Wie meinst du nachrutschen? Weißt du, wenn du da den Tarzan machst. Eben, die perfekte Variante ist, den richtigen Winkel finden. Nein! Oh, Schwein gehabt, Schwein gehabt. Oh. Den perfekten Winkel finden und dann den einfach behalten. Oder? Ja, wer weiß, vielleicht langt es sogar noch. Was habe ich gehabt? Zwei? Zwei? 12, Nein. 2, 10, 2, 3, Nein, weniger. 2, 3 2, oder 3, genau, das ist, glaube ich, gewesen. Wir können ja sonst nachher anschauen, aber ich glaube, es war 2, 3 gewesen. Das ist auch etwas, was es gibt so einen Dude auf YouTube, wo. Wow. Oh, schade. Lade K jetzt schneller. Ja, okay. Ja, okay. So. Scheiße! Tja, mit dem Rekord wird's nicht. Nein! Es wird nichts mehr mit dem Rekord! Es geht so nur mit meinem eigenen. Ja. Den schaffst du noch. Vielleicht auch nicht. Ah, ich schmeiß die Maus in den Garten! Oh ja, das sieht nicht schlecht aus. Komm, schaffst, schaffst. Ja. Ja, also ich bin 23 Sekunden schneller als letztes Mal. Nein, warte mal. Doch, ich habe 45, 2,45 genau, gehabt. stimmt. Und ich bin 20 Sekunden zu lang. 22. Ah, 20, ja. Genau. 20 zu lang als du. Ja, so um 19. Ja. Nein, das ist gut. Das ist cool. Wolltest du Noch einmal, probieren? ja, natürlich. Okay. Was meinst du eigentlich? Das ist lustiger, als ich erwartet habe. So gegeneinander spielen. Ja. Ja, vor allem, weißt du, so, einander, so ein bisschen einander antreiben und vor allem freut es mich, dass dir das Game gefällt und dass du das gerne Nein, spielst. das habe ich ja gesagt. Und wenn ich es gesehen habe, habe ich gesagt, ich will das spielen. Ich habe dir ja gerade geschrieben. Ja. Wie findest du mein Logo eigentlich? Und das Cool, Design? eben so nah. Chris Volker Design! Nicht, okay, und Action! Und Action! Und nochmal! Jetzt biete ich den Beast. Ich bin der Beast Beater, okay? Ich wollte mal einen professionellen Let's Play, nein, nicht einen Let's Play, Ein einen professionellen Speedrunner. Speedrunner gesehen, wo das wirklich halt so richtig hart. Kaputt machen, das Game. Das Spiel. Ich wollte wissen, was die physisch schnellste Version ist, die physikalisch schnellstmögliche Version ist, Von um dem? das zu gamen, ja. Weil Ja, ich meine, mit dem Geschwindigkeit. Jump-Button. Nein, mit der Regel natürlich, so wie wir es machen. Weil die Geschwindigkeit, wo du dich bewegst, die ist ja fix. Du kannst nicht schneller rennen als das, was du rennst. Darum nimmt es mich Wunder, oder, wie weit kann man das optimieren? Aber wenn du genug früh abspringst, bist du ja schneller im Ziel. Das kommt dazu an. Du bist natürlich schneller, lernt wenn du etwas früher dazu, ja. abgehst. Siehst du, weißt, wenn du früher abkommst, hast du natürlich einen. Aha, ja, weil du den Schwung hast, ja. Sehr schön. Und früher fallen lassen. Das ist einfach der grösste Hure Bullshit aller Zeiten. Nein. That's how it goes. Nein, eben eigentlich nicht. Ja, okay. Es könnte. Oh. Ah. Schwein gehabt. Zum Retten So, geht's. jetzt musst du die zwei fehlerfrei schaffen. Der und das Zähne und dann. Oh. Ja, okay. Ja, vielleicht. Go, go, go! Oh! Ja! Wow! 5 Oh. Sekunden schneller! Oh! Willst du noch einmal? Die Ehre wiederherstellen, mein Freund. Macht dich kaputt. Alter, ich fordere den Spielhersteller, der Programmierer. Der Master. Auch wenn es jetzt kein Breath of the Wild ist, aber es ist der Hammer. Ich find's cool. Ich find's Ah, einfach danke cool. vielmals. Wir einen Schluck nehmen und Gerbsen gleichzeitig ist irgendwie wüst. Nicht so eine gute Idee wahrscheinlich, ja. Also komm. Dass du da starten, wenn es so weit Ja. ist. Also was habe ich? 1,57. 1,57. Jesus Christ. Jetzt, ja. Wir haben fast noch 10 Minuten gehabt. Ja, beim ersten Mal hast du 10 Minuten gehabt, aber ich meine, beim ersten Mal, das ist normal. Ja, Das beim ist, ersten das Mal ist habe ich okay. noch viel schneller gehabt. Der Simi hat. Okay, los. Okay, los. Der Simi hat eine halbe Stunde gehabt, von dem her. Ist okay. Wow, was ist da los? Wo ist die Maus? Where is the mouse? Der The mouse, the mouse, the mouse. Weißt du, ich meine. Okay, aber ich habe mich ja zweimal gerettet. Ja. Also meinst du, es gibt noch Optimierungsmöglichkeiten dort? Ja, natürlich. Also weißt du, weil ich da zweimal raufgekommen bin, weil ich so am Ecken hängen geblieben bin, weil ich halt wollte schnell machen und darum zu früh loslassen habe. Das ist wirklich wie eine Tatsache. Ich sage es jedes Mal, aber es ist wirklich. Es ist lustig, weil meine Ursprungsidee ist eigentlich so ein Höhlenerforscher gewesen, mit einem Lasso oder irgend so etwas. Oder halt mit einer Peitsche. Also mehr so Indiana Jones mäßig ist eigentlich die Ursprungsidee gewesen. Oh, das ist knapp. Ja. Schwenken. Gut, so, das ist ja. Also ich finde, das dürfen wir. Ja, ich würde auch sagen. Ja, Ja, einmal ab der Wand abspringen, das ist okay. So. Das ist eigentlich nicht so okay, aber Wir machen es alle, ja. what the fuck, genau so. Noch 30 Sekunden. Was? 30 Sekunden? Oh, Scheiße! Tja, jetzt ist es vorbei. Ja, man soll den Tag nicht vor dem Abend. Oh! Ja, jetzt ist Ja, ich habe mich nicht selber gelobt. Nein, ich wollte eben wollte sagen, gib die Hoffnung nicht auf. Die Hoffnung stirbt zuletzt und. Ja, ein paar Sekunden später als ich. Ja, schon gut. Du darfst du nachher nochmal. Nein, das ist. Oh, wow. Chris. Aber der ist dafür smooth gelaufen. Ja. Vielleicht sehen wir das letzte Mal, aber ja. Ich bleibe bei meinem 2 Minuten 2 Sekunden. 2 Minuten 2, 3 Sekunden Rekord. Ja, das ist okay. Aua. Ich kann mit dem leben. So als Fazit, was sagst du jetzt dazu? Zu was? Zum Spiel? Zum Und zu Spiel. diesen Rekordergebnissen. Wie gesagt, wenn ich könnte, ich würde es hure gern optimieren und, weißt du, so den Feinschliff machen, oder? Dass man den Springbug nicht machen kann, den Cursor verbessern, dass man ihn, weißt, sieht, wenn man ihn nicht während man verbunden ist. Ja, das gleich schon kannst du weiter. Ganz genau, dass du schon weißt, wo dass du hinzielst. Plus irgendwie die Maus am Charakter befestigen oder irgend so etwas. Weil je nachdem, wenn du näher am Charakter bist und du die Maus aufbewegst, dann geht die Linie natürlich schneller rauf, als wenn du weiter weg bist. Weil du ja den gleichen Weg, weil du gleich viel Weg machst, aber der Radius. Aber das Problem ist, wenn ich die Maus drin hatte, haben die Leute versucht, mit der Maus irgendwo anzuklicken. Statt dass sie einfach sich auf die Linie konzentriert haben. Und darum habe ich die Maus rausgenommen, ursprünglich. Und Ja, macht Sinn. Das war eben das Problem gewesen, weil die Leute haben versucht, mit der Maus sich festzuheben, obwohl ich eine Linie hatte. Und darum habe ich sie müssen rausnehmen. Gut. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ja, voll, ja. Ade, merci. Wenn wir's, warte schnell. Hast du noch nicht gestoppt, oder? Nein, aber hey, wenn ihr es wollt spielen, sagt's. Ja. Meldet uns, schreibt es in die Kommentare rein, und dann schicke ich es euch per E-Mail oder irgendetwas. Ich weiß doch auch nicht. Knackt meinen Highscore. Filmet's. Filmet's. OBS abladen, das Zeug schnell. Scheißegal, wir stoppen selber. Ja. Okay? Ja. Aber Und wenn ihr es schafft, dann macht der Chris ein neues Level. Wow. Also, danke fürs Zuschauen. Ciao, ciao. Und easy, ciao. Peace.